السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم آمين. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Die Übersetzung dieser Verse lautet: Im Namen Allahs, des Gnädigen, des Barmherzigen. Er ist der Allpreiswürdige, der Ehrenhafte. Das Herabsenden dieses Buches ist von Gott, dem Allmächtigen und demjenigen, der allweise ist. Er ist derjenige, der die Sünden vergibt und die Reue annimmt und der sich rächt und der Gewährer von Weiten ist. Und es gibt niemanden, der anbetungswürdig ist außer ihnen. Und zu ihm ist jegliche Rückkehr. Der zweite Vers, Ayatul Kursi, lautet: Allah, niemand ist anbetungswürdig außer ihm, dem Lebendigen, dem aus sich selbst Seienden und Allerhaltenden. Schlummer ergreift ihn nicht, noch Schlaf. Sein ist, was in den Himmeln und was auf Erden ist. Wer ist es, der bei ihm fürbitten will, es sei denn mit seiner Erlaubnis?
Er weiß, was vor ihnen ist und was hinter ihnen, und sie begreifen nichts von seinem Wissen, außer was ihm gefällt. Sein Thron umfasst die Himmel und die Erde, und ihre Erhaltung beschwert ihn nicht. Und er ist der Erhabene, der Große. Das sind die Verse der Suratul Mu'min, die ersten 4, die rezitiert wurden, inklusive Bismillah. Und der andere Vers ist der sogenannte Ayatul Kursi Vers, ein Vers aus der Suratul Baqarah. In diesen Versen sind einige Attribute Allahs beschrieben worden, seine Majestät und seine Erhabenheit wurden bekannt gegeben. Über die Wichtigkeit dieser Verse gibt es in den Ahadith, also Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, die Aussage, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte: Wer morgens von Hamim bis Ilayhil Masir gelesen hat und auch den Vers Ayatul Kursi rezitiert, durch diese Verse wird ihm Schutz gewährt bis zum Abend. Und wer abends diese Verse rezitiert, der wird bis zu seinem Morgen beschützt werden. Hamim, das sind die Verse der Suratul Mu'min. Der erste Vers ist Bismillahirrahmanirrahim, der zweite Vers ist Hamim. Er ist also der Gnadenreiche, der Barmherzige. Dann Hamim, das gehört zu den sogenannten Huruf Muqatta'at, das sind Abkürzungen, die im Heiligen Koran enthalten sind. Hamid und Majid. Hamid bedeutet derjenige, der preiswürdig ist und dem jegliche Art von Lobpreisung gebührt. Das heißt, Allah ist dasjenige Wesen, wem in der Tat jegliche Lobpreisung gebührt. Der verheißene Messias ﷺ erklärt das Wort Hamd und sagt: Es sei klargestellt, dass mit Hamd jene Lobpreisung gemeint ist, die aufgrund eines schönen Attributes eines Wesens gemacht wird. Und derjenige, der einem eine Gunst erwiesen hat, und derjenige, der gemäß seiner Absicht jemandem etwas Gutes und eine Güte erwiesen hat. Die Bedeutung und wahre Bedeutung von Hamd kann nur für jegliches Wesen beschrieben werden, welches der Ursprung jeglichen Segens ist und welches aus sich selbst heraus jemandem Gutes tut. Nur derjenige ist es würdig, lobpriesen zu werden, also der Güte erweist, nicht weil er es muss, nicht weil es einen Grund gibt, sondern er erweist Güte und tausende Güten. Und dann sagt der verheißene Messias al-Islam, nur Gottes Wesen ist das, welches diese wirkliche Lobpreisung in sich vereinigt, und alles Segen kommt von ihm, und jegliche Lobpreisung gebührt ihm, sowohl in dieser Welt als auch im Jenseits, und jegliche Lobpreisung, die ohne ihn gemacht wird, oder die für ein anderes Wesen gemacht wird, führt in der Tat letzten Endes zu diesem Ursprung, nämlich Gott. Gott ist es, der andere auch in die Lage versetzt, dass man ihnen Lob ausspricht. Allah hat ihnen die Kraft gegeben, dass sie etwas taten,
weswegen sie Lob bekamen. Weiterhin wird das Wort Hamd erklärt durch den verheißenen Messias al-Islam, und er sagt, Hamd bezeichnet jenen Lob, der ausgesprochen wird mit seiner Zunge aufgrund der schönen Eigenschaften, die jemand hat. Und diese Lobpreisung gebührt in der Tat nur Gott, egal ob es groß oder klein ist. Gott ist der Ursprung jeglichen Lobes. Er ist derjenige, der denen Ehre gewährt, die entehrt wurden, und er ist derjenige, der anbetungswürdig ist, auch von jedem anderen Wesen, und alles lobpreist ihn. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam über dieses Wort Hamd weiter. In dem Wort Hamd steckt eine weitere Bedeutung, nämlich, dass Allah sagt, O meine Menschen, ihr sollt mich aufgrund meiner Eigenschaften und Attribute erkennen, und ihr sollt mich aufgrund meiner Wunder erkennen. Ich bin nicht wie makelhafte Wesen, sondern der Rang meiner Lobpreisung ist viel größer, und ihr werdet im Himmel und auf der Erde kein gutes Ding finden, kein Lob finden, das nicht aus mir entstammt. Und wenn ihr meine zu lobpreisenden Eigenschaften aufzählen wolltet, werdet ihr das nicht schaffen, sie aufzuzählen. Egal wie viel ihr nachdenkt, und egal wie sehr ihr darüber nachsinnt, und egal wie viel Leid ihr dafür erfahrt, ihr sollt nachdenken, seht ihr denn etwa ein solches Hamd, das nicht in meinem Wesen vorhanden wäre? Seht ihr eine gute Tat, die nicht aus mir entstammt? Und wenn ihr das glaubt, dann habt ihr mich nicht anerkannt, und ihr seid Blinde. Jegliche Lobpreisung gebührt also Gott. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam weiter, dass Allah sagt, fürwahr, ich werde erkannt aufgrund meiner Attribute, und mein unerschütterlicher, unbändiger Regen wird dadurch erkannt, und diejenigen, die mich anerkannt haben, jegliches Wunder, das sie sahen, und bis zum letzten Gedanken haben sie alles auf mich zurückgeführt. Jegliche Herrlichkeit und jegliches Wunder, das in ihnen zu sehen war, haben sie mir zugeschrieben. Das sind jene Menschen, die auf dem Weg meiner Erkenntnis sind. Die Wahrheit ist mit ihnen, und sie werden Erfolg haben. Allah möge euch beschützen. Ihr sollt aufstehen, sagte verheißene Messias, und darüber nachdenken, was Gottes Eigenschaften sind. Ihr sollt mit tiefem Blick schauen, denn wenn man versteht, was Hamd ist, kann man auch andere Eigenschaften verstehen. Ihr sollt schauen und überprüfen und jegliche Wunder erkennen, und ihr sollt ihn suchen wie ein Mensch, der geizig, sehnsüchtig nach etwas sucht. Wenn ihr also die Segnungen Gottes erfahren wollt, wenn ihr seine Eigenschaften erfahren wollt, wenn ihr die Wege seiner Lobpreisung suchen wollt, dann müsst ihr Anstrengungen unternehmen wie ein Mensch, der sehnsüchtig nach etwas sucht. Und wenn ihr etwas findet, wenn ihr seinen Duft riecht, dann habt ihr ihn gefunden. Das ist ein Geheimnis, das nur denjenigen gelüftet wird, die nach Rechtleitung suchen. Er ist euer Herr. Er ist vollkommen und der Ursprung jeglicher Attribute.
Alles versammelt sich in ihm, was Lobpreisung verlangt. Wir müssen verstehen, was die Lobpreisung Gottes bedeutet, damit wir auch die anderen Eigenschaften Gottes verstehen können. Dann sagt Allah, er ist Majid, also der Ehrenvolle. Allahs Ehre ist nicht vergleichbar mit der Ehre oder dem Besurgsein von Menschen oder von alten Menschen, wo man sagt, sie sind ein Besurg, also ehrenhaft oder Besurg geworden. Das Wort Besurg für Gott bedeutet, dass seine Ehre und seine Majestät extrem groß ist, die niemand erreichen kann. Er ist derjenige, dessen Segen keine Grenzen kennt. Er gewährt und gewährt, wem er will. Und dadurch wird er nicht erschöpft. Wenn wir diesen Vers lesen, dann müssen wir diese Bedeutung von Majd vor unseren Augen haben. Erst Majd und Hamd, beides müssen wir vor unseren Augen haben. Dann sagt der Vers des Messias weiter, er ist Aziz, also der Ursprung jeglicher Kräfte. Er besitzt die größten Kräfte und die größte Macht und er kann nicht besiegt werden. Es ist nicht möglich, ihn zu besiegen. Jegliche Ehre gebührt ihm. Sein Wert ist unermesslich. Niemand kann ihm gleich sein. Das ist die Bedeutung von Aziz. Dann ist er Alim. Das heißt, er hat das Wissen über alles, auch über das, was schon passiert ist und auch über das, was kommen wird. Nichts ist verborgen vor ihm. Sein Wissen ist vollständig. Und er hat dieses Buch niedergesandt, nämlich den Heiligen Koran und dieses letzte Gesetz. Er hat zu jeder Zeit, gemäß den Erfordernissen, hat er Wissen in diesem Heiligen Koran versammelt für jede Zeit. Und nur wenn man ihn befolgt, kann man wirklich siegen und Erfolg haben. Dann heißt es weiter, er ist Ghafiru Zamb. Er vergibt die Sünden. Ihr sollt euch vor ihm niederknien und eure Sünden vergeben lassen. Der verheißene Messias al-Islam hat dies an vielen Stellen erläutert, wie man für seine Sünden beten sollte und bereuen sollte. Einmal sagte der verheißene Messias al-Islam, das Licht, das dem Menschen gewährt wird, ist ein temporäres Licht. Jegliches Licht ist temporär. Man muss Istighfar machen, um dieses Licht bei sich zu haben. Der verheißene Messias al-Islam sagt, die Propheten, die Istighfar machen, machen dies genau deswegen, weil sie wissen und weil sie sich fürchten, dass das lichterfüllte Gewand ihnen vielleicht weggenommen werden wird, wenn sie nicht Istighfar machen. Istighfar bedeutet, dass das Licht, das man von Gott bekommen hat, dass es beschützt bleibt und noch mehr und größer wird. Für die Erlangung dieses Lichtes wird 5-mal am Tag gebetet, um dieses Licht zu erhalten. Denn im Gebet kann der Mensch um Reue bitten für seine Sünden. Er bereut seine Sünden. Und er kann jeden Tag von Gott etwas erflehen. Derjenige, der Weitsicht besitzt, weiß, dass das Gebet ein Höhepunkt ist. Und es sind die Gebete des Namaz, des rituellen Gebetes, welche dazu führen, dass seine Krankheiten geheilt werden. Nur dadurch kann er sich von seinen Krankheiten heilen. Dafür sind also Gebete notwendig. Und in den Gebeten ist Vergebung und Istighfar notwendig. Und das Gebet des Namaz ist ein Teil davon.
Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat also gesagt, dass wir diese Verse rezitieren sollen. Aber rezitieren wird uns nicht viel bringen, wenn wir uns nicht dementsprechend verhalten. Da müssen wir selbst schauen, wie wir Istighfar machen müssen und wie wir unsere Gebete beschützen müssen, damit wir auch beschützt bleiben. Einmal sagte der verheißene Messias, indem er das Istighfar erklärte: Istighfar bedeutet, dass man keine Sünden begeht und dass die Kraft der Sünden verloren geht. Das heißt, dass die Kräfte, durch die Sünden kommen, dass diese Kräfte gar nicht erst entstehen. Der verheißene Messias sagt, genau das bedeutet auch das Istighfar der Propheten. Sie sind zwar unschuldig und haben keine Sünden, aber sie beten das Istighfar, damit auch in Zukunft diese Kraft, diese schlechte Kraft nicht zum Vorschein kommt. Und für die gewöhnlichen Menschen bedeutet Istighfar etwas anderes, nämlich die Sünden, die sie begangen haben. Die Sünden, die sie begangen haben, möge Allah sie vor den üblen Konsequenzen beschützen und diese Sünden vergeben und auch in Zukunft alle Sünden vergeben. Für den Menschen ist dies eine Pflicht. Er muss im Istighfar beschäftigt sein. Der verheißene Messias sagt, diese Dürre und die verschiedenen Prüfungen, die kommen genau deswegen, weil die Menschen Istighfar machen sollen. Wenn der Mensch in Schwierigkeiten ist, oder wenn zum Beispiel auch die Ahmadis in Schwierigkeiten sind, dann muss man sich um das Istighfar und die Gebete kümmern. Dann muss man beten und Istighfar machen. Der verheißene Messias sagt, Astaghfirullah, Astaghfirullah ist nicht die Bedeutung von Istighfar, dass man dies einfach nur sagt, sondern die Menschen haben aufgrund der sprachlichen Schwierigkeiten heute dies nicht verstanden, weil das eine Fremdsprache ist und sie deswegen nicht verstehen, was das bedeutet. Viele Menschen sagen, wir haben so und so oft Istighfar rezitiert, 100-mal oder 1000-mal haben wir das wie gemacht. Aber die Bedeutung von Istighfar verstehen sie nicht und kennen sie überhaupt nicht. Sind völlig unwissend darüber. Der Mensch sollte im Herzen immer wieder um Vergebung für seine Sünden bitten, dass die Sünden, die er begangen hat, dass er von den Strafen bewahrt bleibt, und im Herzen soll er auch Hilfe bei Gott erflehen, dass Allah ihm die Kraft gibt, in der Zukunft gute Werke zu tun und sich vor Sünden zu beschützen. Der verheißene Messias sagt, ihr sollt wissen, dass Worte euch nichts bringen werden. Man kann auch in seiner eigenen Sprache Istighfar machen, dass Allah die Sünden vergeben möge und dass Allah auch in Zukunft die Kraft geben möge, gute Dinge zu tun und nicht falsche. Und es heißt nicht, dass man nur Astaghfirullah, Astaghfirullah sagen muss und das Herz gar nicht darüber Bescheid weiß, sondern man soll doch auch im Herzen in seiner eigenen Sprache beten. Und durch das Istighfar muss im Herzen eine Aufwühlung entstehen, und wenn da keine Ehrfurcht Gottes entsteht, dann bringt dieses Istighfar nichts. Man muss im Herzen eine Aufwallung dafür besitzen. Ihr sollt wissen, sagt der verheißene Messias al-Islam, dass nur das, was vom Herzen kommt, Gott erreicht. Ihr sollt in eurer eigenen Sprache Gott anbeten. Das führt dazu, dass euer Herz auch mitmacht, und die Zunge kann nur bezeugen, was im Herzen ist. Wenn im Herzen Eifer vorhanden ist und auch die Zunge mitmacht, dann ist das eine gute Sache. Aber wenn das Herz gar nicht mitmacht und ihr nur sprachlich Gebete hervorruft, dann bringen diese Gebete nichts. Aber die Gebete der Herzen, die sind wirkungsvoll. Wenn der Mensch im Herzen für die Übel, die es gibt, betet und Istighfar macht, dann passiert es, dass diese üblen Dinge weggehen durch die Segnungen Gottes. Man soll nicht darauf warten, bis das Übel kommt, sondern schon davor soll man dafür beten, dass das gar nicht erst kommt. Der verheißene Messias sagt, ihr sollt so beten, dann kann Allah und dann wird Allah diese Übel von euch beseitigen. Wenn aber das Übel gekommen ist, dann kann man das nicht rückgängig machen. Ihr sollt also beten, bevor das Übel kommt, und Istighfar machen. So beschützt Allah euch vor den üblen Dingen und Prüfungen. Unsere Jamaat sollte versuchen, dass es einen Unterschied zwischen ihnen und anderen gibt. Wenn jemand ein Bad macht, aber sich nicht auszeichnet von anderen,
wenn er seine Ehefrau genauso behandelt wie früher, wenn er seine Familie und seine Kinder genauso behandelt wie früher, dann ist das keine gute Sache. Nach dem Bett, wenn er die gleichen unmoralischen Dinge oder die gleichen Sünden machen will, dann bringt ihm dieses Bett nichts. Nach dem Bett sollt ihr ein Vorbild sein für eure nahen Verwandten, für eure Freunde, für eure Umgebung, damit die Menschen sagen, er ist nicht mehr so, wie er früher war. Wenn ihr euch reinigt, dann werdet ihr auch Einfluss auf andere haben. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam besaß eine große Würde und die Ungläubigen versammelten sich und sagten, beten Sie, verfluchen Sie uns nicht, weil sie Angst hatten, weil sie wussten, dass sein Gebet erhört wird. Ein solcher Mensch hat eine große Auswirkung auf seine Mitmenschen. Durch das Istighfar ist es wichtig, dass man versteht, was das bedeutet. Gebete können einem nur nützen, wenn auch die Taten des Menschen mitmachen. Die Leute wollen Gebete hören, die ihnen was bringen, aber diese kleinen Gebete bringen einem nur was, wenn sie auch die entsprechenden Werke tun und wenn sie auch die Gebete voller Aufmerksamkeit verrichten, dann werden ihnen diese Gebete etwas bringen. Dann heißt es, dass Gott die Reue annimmt. Tauba bedeutet, sich Gott zuwenden, indem man um Vergebung für seine Sünden bittet. Wenn der Mensch vor Gott tritt und sagt, ich werde nicht Sünden begehen und immer versuchen, mich vor Sünden zu beschützen, dann wird Allah die Reue eines solchen Menschen annehmen. Der verheißene Messias ﷺ hat dieses Thema erläutert und gesagt, welcher Tag ist besser als der Freitag und das Eid? Ich sage euch, welcher das ist. Es ist der Tag der Tauba, der Tag der Reue, der besser ist als jeder Freitag und jedes Eid. Warum? Weil an dem Tag jenes Buch seiner Sünden, welches ihn zur Hölle führt, ausgewaschen wird und seine Sünden werden vergeben. Welcher Tag ist besser für den Menschen und glücklicher als jener, der ihn erlöst vor der Strafe Gottes? Jemand, der Reue zeigt, der vorher entfernt war von Gott, der eine Zielscheibe seines Zornes war, kommt ihm nahe und wird von der Hölle befreit. So wie Allah gesagt hat, Inna Allaha yuhibbut tawabina wa yuhibbul mutatahhirin. Allah liebt die Reuezeigenden. Wahrlich, Allah liebt diejenigen, die Reue zeigen und die sich reinigen. In diesem Vers lernen wir, dass Gott diese Menschen zu seinen Geliebten macht. Aber nicht nur dies, sondern dass dadurch auch Reinheit entsteht. Reinheit ist die Bedingung für wahre Tauba. Wahre Reue entsteht nur, wenn wahre Reinheit entsteht. Der Mensch muss die Absicht haben, dass er sich beschützt vor jeglichen Sünden. Wenn das passiert, wenn Reinheit entsteht, dann kann auch seine Reue angenommen werden. Jeglichen Schmutz muss man loslassen, sonst bringt eine reine, bloße Reue überhaupt nichts. Worte bringen einem nichts. Der Mensch muss also Reue zeigen für seine Sünden und er muss sich versöhnen mit Gott und ein Versprechen ablegen und dafür alles hingeben. Dann wird er vor der Strafe gerettet. Vor der Strafe, die entstanden war aufgrund seiner Sünden. Und so bekommt er etwas, wofür er überhaupt keine Hoffnung mehr besaß. Ihr könnt selber nachdenken, dass eine Person,
die verzweifelt ist und völlig verzweifelt, in einer völlig verzweifelten Lage ihr Ziel erreicht, wie erfreut diese Person sein wird, wie glücklich dieser Mensch sein wird, er wird ein neues Leben bekommen. Deswegen wurde auch in den Ahadith gesagt, in den Ahadith und in den alten Büchern, aus diesen lernen wir, dass der Mensch, wenn er sich befreit von dem sündhaften Leben und Reue begeht, dann ist Gott glücklich mit diesem Menschen. Der Mensch ist zerdrückt unter Sünden und Tod naht ihm und die schlechten Dinge hat er abgelegt und Tauba gemacht, Reue gezeigt. Das ist die Zeit, zu der Gott sich freut und auch die Engel sich freuen, denn Allah möchte nicht, dass irgendein Mensch von ihm zerstört wird. Er möchte, dass der Mensch, auch wenn er eine Sünde begangen hat oder eine Schwäche gezeigt hat, Tauba macht und in Frieden kommt. Ihr sollt wissen, dass jener Tag, an dem der Mensch seine Sünden bereut, ein sehr gesegneter Tag ist. Dieser Tag ist sehr gesegnet und der schönste und glücklichste Tag, weil er ein neues Leben erhält und Gott sehr nahe kommt. Ihr habt versprochen an dem Tag des Bets, dass ihr bereut, eure Sünden bereut und dass ihr euch beschützen werdet vor Sünden. Gemäß dem Versprechen Gottes habe ich die Überzeugung, dass jeder, der aus dem Herzen Tauba gemacht hat, jeder, der vom Herzen wahre Reue gezeigt hat, dass seine vergangenen Sünden vergeben werden und man kann sagen, dass er überhaupt keine Sünden begangen hat. Aber ich sage, dafür ist die Bedingung, dass man wahre Reinheit erlangt, Läuterung erlangt. Und diese Tauba darf nicht eine bloße, wortwörtliche Tauba sein. Lippenbekenntnisse bringen nichts. Vielmehr ist das eine sehr große Sache. Schaut, wenn ein Mensch jemandem Leid zufügt, dann passiert es, dass manchmal die nachfolgenden Generationen dies auch nicht vergessen, dass etwas Falsches gemacht wurde und sich rächen. Aber Gott ist barmherzig und gütig. Er ist nicht wie der Mensch, der sich rächt wie die Menschen und die Nachkommen zerstört. Gott kann die Sünden mit einem Schlag vergeben und vergessen. Ihr sollt nicht denken, dass dies nichts bringt. Nein, diese Vergebung ist in der Tat etwas, was das Leben verändert und jeder Mensch, der wahre Reue zeigt, kann dies spüren. Wenn dies nicht passiert, dann sagt Gott, sollt ihr wissen, Allah ist auch Shadidul Iqab, das heißt, der Mensch, wenn er sich nicht um die Gebote Gottes kümmert, dann bekommt er auch die Strafe. Und er gewährt auch sehr viel, er gibt auch sehr viel Nutzen. Seine Gunst und seine Gaben haben keine Grenzen. Er hat die Macht, alles zu geben. Seine Schätze sind unendlich. Allah sagt, ihr sollt meine Attribute vor Augen haben, dann werdet ihr Segen bekommen. Und niemand hat mehr Kraft, etwas zu tun. Wir sind in dieser Welt bei ihm und werden auch im Jenseits bei ihm sein und zu ihm zurückkehren. Und wenn das immer vor unseren Augen ist, dass wir zu ihm zurückkehren werden, dann werden wir uns automatisch um die guten Werke kümmern. Und wenn dies passiert, dann beschützt Allah die Menschen. In einem zweiten Vers hat der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam einmal über einen zweiten Vers gesagt, über Ayatul Kursi,
In einer Überlieferung heißt es, dass Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu sagte, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gesagt hat, alles hat einen Höhepunkt und der Höhepunkt des heiligen Koran ist die Suratul Baqarah und es gibt einen Vers darin, welcher das Oberhaupt aller Verse ist, nämlich das Ayatul Kursi. Der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam sagt, Allahu la ilaha illa hu al-hayyul qayyum. Jener Gott ist der Gott, außer dem niemand anbetungswürdig ist. Er ist die Stütze jeglichen Wesens und die wörtliche Übersetzung ist, er ist der lebendige Gott, der aus sich selbst ist. Er ist der Lebendige und er ist der einzige aus sich selbst Seiende. Deswegen ist es klar, dass jede Person, die lebendig erscheint, nur durch ihn lebendig ist und alles, was im Himmel da ist, nur von ihm abhängt. Der verheißene Messias sagt, Allah hat den heiligen Koran Hay, hat im heiligen Koran Allah Hay genannt, das heißt, er ist selbst lebendig und gibt anderen auch Leben, und er ist Qayyum, das heißt, er ist selbst da, aus sich selbst seiend und gibt auch anderen die Existenz. Diese beiden Attribute bestimmen das Lebendige. Hay bedeutet, dass man ihn anfleht, in Hayyul Qayyum, dass man ihn anbetet. In der Suratul Fatiha heißt es Iyyaka na'budu und Al-Qayyum heißt, dass man seine Hilfe erfleht, das heißt Iyyaka nasta'in. Auch wenn wir spirituell weiterleben wollen, müssen wir ihn anbeten und Hilfe von ihm erflehen, dass Allah einem die Kraft gibt, dass wir Gottesdienste erbringen. Der verheißene Messias sagt, Hay bedeutet, dass er den Menschen erschaffen hat und ihn nicht alleine gelassen hat. Zum Beispiel eine Person, die ein Gebäude baut. Wenn diese Person stirbt, dann lebt das Gebäude weiter, aber der Mensch braucht den Gott immer. In jedem Zustand braucht er Gott. Deswegen ist es wichtig, dass man immer Gottes Kraft erfleht. Und das ist Istighfar. Istighfar wurde eben schon ausführlich erläutert, dass der Segen Gottes weiter beibehalten werden soll. Dafür ist das Istighfar notwendig. Das Istighfar ist also der Gottesdienst. Dann wird über das Schafat gesagt. Wenn jeder Mensch für den anderen betet, dann ist das ein Schafat. Und das muss das Attribut eines Gläubigen sein. Der verheißene Messias sagt, ohne den Willen Gottes gibt es kein Schafat. Gemäß dem heiligen Koran bedeutet Schafat, dass ein Mensch für den anderen betet, dass er sein Ziel bekommt. Wenn man dafür betet und zu seinem Ziel kommt und das Übel vorbeigeht, das Gebot des heiligen Koran lautet, dass derjenige, der die Kraft hat, für seinen Bruder noch mehr beten soll, dass er jenen Rang bekommt. Das ist die Bedeutung von Schafat. Wir beten für unsere Brüder, dass Allah ihnen die Kraft geben möge und ihre Übel beseitigen möge. Und das ist eine Form des Mitleids, die wir besitzen. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, alle Menschen sind wie ein Körper, deswegen hat Allah uns gelehrt, auch wenn es seine Aufgabe ist, die Fürbitte zu akzeptieren, aber ihr sollt immer für eure Brüder beten. Das heißt, ihr sollt immer Mitleid mit ihnen besitzen und ein mitleidiges Gebet immer für sie aufwenden. Es ist eine Pflicht, die jeder von euch hat, für den anderen zu beten. Schafat kommt von Shufa und Shufa bedeutet ungerade, bedeutet
gerade. Das heißt, es ist ein Paarwesen. Der Mensch ist wie ein Paar für den anderen Menschen und möchte für ihn genau das Gute, was er für sich selbst wünscht. Und der Glaube eines Menschen man muss Mitleid mit dem und Barmherzigkeit mit den anderen Menschen besitzen. Es gibt zwei Teile vom Glauben. Einmal die Liebe zu Gott und einmal die Liebe zu den Mitmenschen. So sehr, dass man ihre Probleme und ihre Übel als seine eigenen annimmt. Da springt das Schafat hervor. Das, wenn wir das Ayatul Kursi rezitieren, sollten wir diesen Punkt vor Augen haben, dann werden wir auch für unsere Mitmenschen mit Mitleid und Liebe beten. Als der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam uns ermahnte, dies vorzulesen, dies zu rezitieren, hat er dies getan, vor allem um das Mitleid und die Liebe untereinander zu wecken. Ihr sollt für alle ein Mitleid im Herzen besitzen. Aber heutzutage sind die Muslime so unglückselig, dass sie sich gegenseitig bekämpfen. Und ihr Anspruch ist, dass sie dem Heiligen Koran und dem Hadith folgen. Es sollte klar sein, dass das wahre Schafat, die wahre Fürbitte, nur dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam gewährt wurde. Und wir haben in seinem Leben auch die Beweise dafür gesehen. Der verheißene Messias Islam berichtet darüber und sagt, dass nur derjenige, der Fürbitter im Jenseits sein kann, der auch in dieser Welt ein Fürbitter war. Auch im Jenseits wird es einen Fürbitter geben über den heiligen Propheten. Muhammad sallallahu alaihi wasallam heißt es, dass er fürbitten wird. Und er hat auch im Diesseits diese Fürbitte getan. Und er ist derjenige, der das tun wird. Er hat nämlich viele Strafen wegbewegt aufgrund seiner Gebete. Genauso, wenn wir einen Blick auf den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam werfen, dann sehen wir, dass seine Fürbitte die vollkommene Fürbitte ist. Es ist eine leuchtende Sonne. Es war seine Fürbitte, dass die armen Gefährten zu Königen machte und diejenigen, die Götzendiener waren, die Götzen anbeteten, zu solchen Gotteseinheitsmenschen wurden, die man sonst nirgendwo findet. Und es war die Auswirkung seiner Fürbitte, dass diejenigen heute, die ihm folgen, auch Offenbarungen von Gott bekommen. Und Messias, Sohn der Maria, konnte dies nicht zeigen, das, was der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gezeigt hat. Unser geliebter heiliger Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam war es, der diese Fürbitte gezeigt hat. Und welcher größere Beweis gibt es denn, welchen größeren Beweis gibt es denn, dass unsere Feinde sich nicht da messen können mit uns? Wir könnten in wenigen Tagen eine Entscheidung treffen. In dem Ayatul Kursi wurden zwei Attribute Gottes genannt. Ali, der Höchste, das Wesen, das am höchsten ist und nichts ist höher. Er ist der König der Himmel und der Erde und er ist Azim, er ist groß, der Größte. Seine Größe ist so groß, die niemand erreichen kann. Nichts entzieht sich seinem Wirkungskreis. Das ist Ali. Und Azim bedeutet, dass seine Herrlichkeit so groß ist, dass niemand ihr nahe kommen kann. Und Azim bedeutet auch, dass er alles umfasst und umkreist hat und nichts wurde ihm außen vor gelassen. Im letzten Teil dieses Verses sagt der verheißene Messias Islam, dass über das Kursi, über den Stuhl Gottes wird gesagt,
Das heißt, der Thron Gottes umfasst jegliche Art von Himmel und Erde und er ist nicht erschöpft deswegen. Er ist der Höchste. Keine Vernunft kann ihn erfassen. Er ist sehr groß. Alles vergeht vor ihm. Das ist die Bedeutung von Kursi. Das ist eine Metapher, die zeigen soll, dass der Himmel und die Erde alle unter Gottes Einfluss sind und er alles besitzt. Er ist der herrliche Gott, der keine Grenzen hat. Es gibt keine Grenzen, die er hat. Alles hat er umfasst. Und alles gehört ihm. Wenn wir das verstehen, wenn der Mensch dies versteht und dies verstehend diese Verse rezitiert, nur dann kann er in dem Schoße Allahs, in dem Schutz Allahs gelangen. Wenn der Mensch versucht, den Schutz Allahs zu bekommen, dann muss er die Pflichten gegenüber Gott und die Pflichten gegenüber den Menschen einhalten. Und wenn diese Pflichten eingehalten werden, dann beschützt Allah die Menschen. Das ist das, was wir vor unseren Augen halten müssen. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat uns gelehrt, wer diese Verse rezitiert, wird beschützt bleiben. Das bedeutet nicht, dass wir nur diese Verse lesen müssen, sondern dass wir über die Themen nachdenken müssen und dass wir dies umsetzen müssen und dass wir das implementieren müssen und jene Weisheit erlangen müssen, die hinter diesen Versen steckt. Was der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam und der heilige Koran uns gelehrt haben. Und der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam hat uns dies erläutert. Wenn dies passiert, dann kann der Mensch durch die Segnungen Gottes beschützt bleiben. Möge Allah uns die Kraft geben, demgemäß unser Leben zu führen. Nach dem Gebet werde ich ein Janaza Raib verrichten von Abda Begum Sahiba, Frau von Abdul Qadir Dari Sahib aus Nawab Shah. Sie ist am 22. Januar im Alter von 75 Jahren verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Niaz Muhammad Khan war ihr Vater, Offizier und Chief Commissioner in Ostpakistan und dann in Karachi. Er war aber kein Ahmadi. Aber Frau Abda Begum, Frau Abda Begums Mutter war Ahmadi. Und sie wurde zu einem Ahmadi-Kind. Und sie machte 1963 das Bad und machte auch Wasiyat. Hazrat Khimsi Salis vermählte sie mit Abdul Qadir Dari Sahib mit 5 Töchtern und einem Sohn wurden sie gesegnet. Sie war Sadr Lajna Nawab Shah lange Zeit, Zilla Nawab Shah, Sadr Lajna, und hat dort viel gedient und hat mit Lajna viele Besuche unternommen. Sie war eine sehr einfache Frau, obwohl ihre Familie wohlhabend war und half immer den Armen und ging immer in arme Ahmadi-Häuser, um zu helfen, und hatte einen Eifer für Tabligh. Aus Nawab Shah hatte sie 17 Frauen die Ahmadiyyat beigebracht und lehrte auch den Heiligen Koran. Ihr Ehemann hat den Heiligen Koran in Sindhi übersetzt. Er war auch Amir Zilla von Nawab Shah, von der Stadt und vom Zilla. Sein Sohn ist Amir Zilla heutzutage. Die Kinder haben einen hohen Bildungsgrad erlangt. Sehr mutig und dankbar und einfach war sie. Eine gehorsame und treue Frau, die das Khilafat und das Nizam Jamaat liebte. Ihr Sohn schreibt,
dass immer sie die Rechtleitung von Khalifatul Masih suchte. Vor 2 Jahren wurde sie krank und hatte einen Schmerz im Bein und das Bein musste amputiert werden, aber sie sagte, nein, ich möchte die Erlaubnis vom Kalifen der Zeit haben und wartete ein paar Tage lang, bis sie nicht die Erlaubnis von mir hatte. Danach sagte sie, macht es durch die Segnungen Gottes, hat sie nach dem Bett, war sie so tapfer, obwohl sie eine Frau war, sie und ihre Mutter waren Ahmadis, und nach dem Tod ihrer Mutter haben ihre Brüder ihre Mutter irgendwo begraben in einem Red Ahmadi Friedhof, aber sie sorgte dafür, dass der Leichnam nach Rabba kam wieder, und dort wurde die Mutter begraben, und in Qadian und Sultan Ayuke nahmen sie immer teil. Hazrat Khalifatul Masih Rabi Rahimahullah hat über sie zu ihrem Sohn gesagt, weißt du, dass deine Mutter wie ein Schwert für die Ahmadiyyat ist? Als im Jahre 1985 nach Ziaul Haqs Befehl, dass die Kalima beseitigt wurde, stand sie auf und ließ das Glaubensbekenntnis auf ihrem Haus schreiben. Sie war eine Frau und war aus einer Familie, die immer auf Ehre achten, aber sie tat dies, und auch einige Tage vor ihrem Tod, als es ihr schwer fiel zu atmen, ihr wurde etwas Geld gegeben für Chanda, und sie sagte, gebt das sofort in Chanda, Waqf Jadid und Tehrik Jadid. Und sie versuchte durch Komitees die Satelliten für die Menschen bereitzustellen, dass jeder Satelliten bekam, und ihr Schwiegersohn ist Mirza Asad Imran, Generalsekretär von Australien, und auch er schreibt, dass sie eine sehr mutige Frau war, immer bereit, jegliches Opfer für die Ahmadiyya zu erbringen, und die Rezitation des Heiligen Koran und die Khutbat hörte sie regelmäßig. Obwohl sie kein Sindhi sprach, sie hat in englischen Schulen gelernt, aber sie nach der Hochzeit begab sie sich in diese Sindhi-Atmosphäre und lernte die Sprache und machte auch Tabligh. Möge Allah Barmherzigkeit und Vergebung mit ihr gegenüber erweisen, ihre Ränge erhöhen und auch ihren Kindern die Kraft geben, ihre guten Werke fortzusetzen. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي
يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.